Okay. Dann wollen wir noch eine andere Karte. Einfach so, ich wollte mal die Karten ein bisschen anschauen. Hit, ne, da, ne, Missing Delivery. Das sieht doch schon mal interessant aus, würde ich meinen. Ja, also ich meine, es heißt ja Missing Delivery, also wieso nicht mit dem Delivery Van? Mal schauen, was da passiert. Oh, da haben wir schon mal. Oh. Ja, aber da fährt ja keiner durch. Das ist sehr schade eigentlich. Da müssen wir etwas anderes. Also das geht so nicht. Nein, das geht so nicht. Wie wär's, oder vielleicht langsamer? Vielleicht einfach, wenn wir es langsamer würde ich da gehen. Okay, schauen wir mal, was passiert. Also, wir nehmen jetzt easy gechillt, nehmen jetzt Fahrt auf. Und natürlich genau jetzt kommt kein einziges Auto. Einmal jetzt, schau, jetzt haben wir schon einen, der uns da ein bisschen angerempelt hat. Und jetzt frontal und BAM! Auf die Bombe. Und wenn wir jetzt auf der Straße, ja, ah, das ist, nein, schau jetzt, nein, das geht nicht so, das geht so nicht. Nein, das müssen wir anders machen. Mal schauen, vielleicht gibt es andere Strecken, können wir ja auch die Strecke ändern, wo wir fahren. Mit dem Steering. Dort würden wir einfach im Kreis fahren, da würden wir im Kreis fahren. Da können wir selber fahren. Ich würde sagen, wir nehmen das mal mit dem Kreis. Wir fahren jetzt einfach mit dem Kreisverkehr und schauen, was mit uns passiert. He? Also wir haben sehr viel Spaß, das sehe ich jetzt schon. Ja. Gut, das ist nicht so, naja, eben, ja, du weißt schon, was ich meine. Ich glaube, die Karte eignet sich einfach nicht so für meinen Spielstil, ich sehe das schon. Froggerer. Das klingt doch auch sehr interessant. Oh, schau jetzt, das sieht sehr interessant aus. Das sieht sehr, sehr interessant aus. Oh, das sieht verdammt interessant aus. Oh yeah. Ich würde mal sagen, einfach mal zuerst ohne Obstacles, also ohne Hindernis oder ohne so, du weißt schon. Oh, schau, oh, wir sind, nein, aber genau auf dem Mittelstreifen. Das gibt's doch nicht. Und irgendwie bin ich auf der falschen Kamera. So, Charakterkamera, die habe ich wollen. So, und jetzt müssen wir mal schauen, was können wir da machen. Clear Obstacles, und wo sind denn die? Wo sind die Obstacles? Ich würde gerne Obstacles. Ah, warte jetzt, ich habe es, glaube ich, falsch gemacht. Was jetzt da? Ah ja, genau, schau jetzt, das haben wir. Und da würde man sagen, da können wir mal Turbo Pads an, dass wir ein bisschen Schwung gönnen. Und falls alles nicht hilft, würde ich sagen, machen wir dann doch einfach ein Semi-Big Ramp. Für den Spaß am Ganzen. Full Speed, yeah, man! Bam! Und schon wieder auf dem Mittelstreifen gelandet. Ich glaube es doch einfach nicht. Es ist unglaublich. Mal schauen, vielleicht so ein bisschen weniger Speed. Vielleicht bringt ja das etwas. Oh, schau jetzt. Oh, das ist ein guter Flug. Oh, das ist ein sehr guter. Oh, schau jetzt. Kommt da. Nein, schau jetzt, so knapp. Nein, das gibt's doch einfach gar nicht. Das geht nicht. Aber der Anfang ist schon mal nicht ganz leid gewesen. Der Anfang ist nicht ganz leid gewesen. Wir müssen ein bisschen weiter fliegen. Also so definitiv nicht. Also das ist auch nichts. Da müssen wir abbrechen. Da muss ein anderes Fahrzeug hin. Eins mit mehr Wumms. Da würde ich mal sagen, der Comrade. Der gute alte Traktor. Oh, und der hat uns schon so eine Spur rausgebracht. Oh, vielleicht ist es nicht mal so leid gewesen. Schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Batzk! Ja, aber da kommt doch kein Auto hin. Was, 3 Millionen Punkte? Fast 4 Millionen Punkte mit fast nicht. Okay, das nehme ich natürlich sehr gern. Okay, warte, aber das können wir besser, das können wir besser. Ich muss das irgendwie so timen, dass dann da gerade kein Auto kommt, wo uns könnte aus der Spur bringen. Was ist jetzt das gewesen? Nein, ich wollte aber nicht. Aber er findet es trotzdem lustig. Das probieren wir jetzt gerade nochmal. Also so schwer kann doch das nicht sein. Oh, schau, und er fliegt, und er fliegt. Er hebt sich noch am Steuer ab fest. Batz, schön in den Bus rein. Und, oh, schau, das hat jetzt ausgesehen, als wäre jetzt einfach ein Rad zur Rolle gekommen. Und er hat den Kopf verloren. Er hat tatsächlich den Kopf verloren. Er ist eigentlich kopflos heute. Mir gefällt die Map, ganz ehrlich, mir gefällt die Map. Ich probiere es mal mit dem Sasquatch. Mal schauen, mal schauen. Oh nein, das ist. Oh, was ist jetzt? Da fliegen schon Teile von uns rum. Das ist weniger gut. Der hat beide Arme verloren, die Arme. Oh, du arme Siech. Wow. Nee, ich weiss es jetzt schon. Ich werde morgen Muskelkater haben vom Lachen. Das ist immer so. Das Game, das. Nein. Okay, schön langsam, schön. Und jetzt Gas geben und ja, wunderbar auf die Rampe kommen. Und wir fliegen und fliegen und ja, oh, noch schön mitgenommen, schön an der Windschutzscheibe aufgeflattert. Dings. Ja, aber ich wollte noch etwas probieren, nur noch etwas schnell probieren. Und zwar, wie sieht es da aus? Also die Rampe muss zuerst mal weg, das weiß ich jetzt schon. Die muss ersetzt werden durch einen, nein, die ist jetzt gross, Quarterpipe. Mini-Ramp, die tun gut. Also wir haben dort eine Mini-Ramp und ich habe eine andere Pose. Nein, da geht er aber, das weiß ich jetzt. Ja, genau. Er findet sie ja auch lustig. Die Rampe hat jetzt überhaupt nicht gebracht, aber oh, jetzt kommen keine Autos mehr. Ich finde das einfach unfair, weißt du. Das Game tut mich mobben. Das ist. Oh, schau jetzt. Oh, nein! Oh, der arme Keib. Er hat sich nicht können festhalten. Das müssen wir nochmal wiederholen. Das geht ja gar nicht so Zeug. Jetzt, jetzt, jetzt. Nein, schon wieder. Ah, beim ersten Mal hat es irgendwie am besten geklappt. Vielleicht mit einem anderen Fahrzeug. Okay, schau, noch eines, noch einmal, komm jetzt. Wie wär's mit dem Wastelander? Ja! Oh, ja, nein! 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 Er ist auf der Straße liegen geblieben, aber genau am Ort, wo nachher keine Autos mehr kommen. Na, das regt mich auf, ich wollte es noch einmal probieren, noch eins, komm schon. Oh, schau, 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 er hebt sich immer noch fest, er hebt sich immer noch fest. Der Lacker ist fast bis ganz durchgefahren. Und jetzt kommen natürlich wieder keine Autos. Es ist auch einfach, es ist so unfair. Es ist so unfair, wirklich. Oh. Ja, nun. Wie auch immer. Ich danke vielmals fürs Zuschauen. Ja, schaltet euch einfach bei meiner nächsten Folge wieder ein, wenn es wieder heisst, wir dismounted mal wieder jemand. Irgend so ein grinsender, komischer Typ. Und ich bin immer auf der Suche nach Namen. Es sind schon bereits zwei, drei Sachen reingekommen. Unter anderem war der Vorschlag vom Dings, was war alles gewesen? Der Benz, glaub ich, war und der Max Mustermann. Und ja, also wenn ihr sonst noch irgendwelche Ideen habt, ich werde langsam dann anfangen, ihn so zu nennen, oder vielleicht bin ich einfach noch Abonnent von mir, das wäre natürlich ein bisschen mies, aber es wäre sicher auch lustig. Je nachdem, wir sehen es dann. Jedenfalls vielen Dank fürs Zuschauen und habt noch viel Spass. Ciao zusammen.